Schöne Augen Schöne Augen hast du mir gemacht Drum bleib bei mir nicht nur eine Nacht Und wenn du willst, ja dann Für ein Leben lang Die zweite Frau in Witten am Sonnenschein Und neben mir steht Michael Kern, grüße dich! Ja, ich grüße euch auch. Schön, heute wieder mit dabei zu sein. Michael, wir haben uns ganz, ganz lange nicht gesehen. Was ist bei dir Neues passiert? Ja, Neues ist, also ich feiere in diesem Jahr mein 25-jähriges Bühnenjubiläum Und habe zum ersten Mal in meiner Karriere Nach wie vielen Hunderten von eigenen Titeln meinen Coversong aufgenommen Und den werde ich heute das erste Mal hier live vorstellen Der da wäre? Ja, das ist von 1975 Im Original von Pussycat, das Mississippi Wow, ich bin ja hin und weg Also ich denke mal, damit haben wir einen ganz guten Weg gemacht Das sollte mal so die ganze Gattung der Diskotheken und Tanzlokale abdecken Haben zeitgleich aber auch jetzt eine Radionummer von einem ganz anderen Titel draußen Das Mädchen aus dem Meer Also wir fahren momentan zweigleisig Und ja, mehr kann man gar nicht machen Ich weiß, du hast dieses Jahr in Herne wieder eine große Veranstaltung Gar nicht in langer Zeit Ja, natürlich Ich bin ja gebürtige Wanner Eikler Wohne jetzt wieder in Herne Und die eine oder große Veranstaltung natürlich Die liegt immer vor der Tür natürlich für mich an Ja Sonst dieses Jahr noch irgendwas ganz, ganz Neues, ganz, ganz Großes? Also an Auftritte natürlich Wir sind ja jedes Wochenende unterwegs Und ab dem Herbst wird halt wieder neu produziert Dann sind die Titel wieder ausgeschöpft Das Aktuelle ist jetzt gerade da Aber in drei Monaten halt so zum Herbst Machen wir natürlich wieder was Neues Kannst du schon sagen, in welche Richtung das gehen wird? Ehrlich gesagt noch gar nicht Wird gerade alles geschrieben für mich Und es wird auf jeden Fall wieder zeitgemäß modern sein Wie das letzte Album Und ja, ich freue mich schon Ich mich auch Und wir werden gespannt sein Ja, dankeschön Und ich denke mal Wenn wir uns das nächste Mal wiedersehen Dann können wir darüber sprechen Dankeschön, alles Gute euch Ich danke dir, Michael Ich will bei dir sein Du hast so vieles schon gesehen Kannst es sicher gut verstehen Wenn meine Träume mit dir gehen Wenn meine Träume mit dir gehen Mississippi und als sie begleitet dich mein Traum Ewig ist ein Wellenspiel Mississippi und als sie begleitet dich mein Traum Ja, ich bin bei dir Doh! Luciano Er Nossa Leute